Krefeld bedeutet für uns Heimat. Kaum einer ist so verbunden mit Krefeld wie wir. Krefeld ist unser Zuhause. Und wir sind Teil dieser Stadt. Wir sind der Puls, der sie antreibt. Und so bunt und so vielfältig macht wie das Leben selbst. Ob Kultur, Brauchtum, Sport oder Soziales. Wir wollen dazu beitragen, dass Krefeld eine lebendige Stadt ist und bleibt. Wieso wir das tun? Weil uns Stadt und Menschen am Herzen legen. Wir für Krefeld. SWK. Natürlich. Unser Stadtwerk.